Man sieht auch im normalen Zuschauerbereich manchmal Schaltkästen oder diesen großen Kreis, um Höhenunterschiede zu überwinden. Auch kämpft das Miniaturwunderland natürlich auch mit Staub und so fahren mobile Staubsauger gut sichtbar auf Straßen und Gleisen. Auch sind viele Arbeitsplätze einsehbar. Und dann gibt es natürlich das große Kontrollzentrum mit riesigen Computerbildschirmen der Gleispläne und der Kameras. 500 Computer arbeiten immerhin im Hintergrund. Ich muss mich hier sehr beim Miniaturwunderland bedanken, die Fotografen und Videofilmern keinerlei Restriktionen machen. Ich sah sogar Leute mit Einbeinstativ und es gibt Ladestationen für Akkus. Man ist hier extrem offen. Da haben sie eine Handykamera in den Zug eingebaut. Wirklich interessant wird es hinter den Kulissen. Eine einstündige Führung für bis zu 6 Personen im 20-Minuten-Rhythmus und auch hier ist Filmen erlaubt. Hier sieht man nun in die Schattenbahnhöfe, in riesigen Ausmaßen und auf vielen Ebenen. Es bieten sich durch die andere Perspektive aber auch Einblicke in Bereiche des Wunderlandes, die man von der reinen Besucherseite nie hätte. Auch das zeigt, wie unglaublich das Miniaturwunderland ist. Es ist nicht nur Fassade nach vorn, die sind einfach positiv verrückt. An den rückwärtigen Wänden gibt es aufklappbare Bretter, um im Inneren gestrandete Fahrzeuge zu bergen. Aber auch mitten im Gelände kann man Teile hochklappen und so alle Bereiche der Anlage erreichen. In diesen Bereichen ist es wirklich super eng und überall sind Steuerungselemente. Das machte die Kameraarbeit aber extrem schwierig. Ein Blick durch Sucher oder nur auf das Display, um auch nur Ausschnitt und Schärfe zu kontrollieren, war oft überhaupt nicht möglich. Auch hier hinten gibt es immer wieder Computerbildschirme. Hier der Bereich, in dem die Fahrzeugakkus geladen werden. Die Software erkennt, wenn die Fahrzeuge langsamer werden und schickt sie dann zum Laden. Geladen wird über die beiden Außenspiegel. Man erfährt natürlich auch viel über die Anlage. Insgesamt sind 10.000 Quadratmeter angemietet, wozu auch das Restaurant, der Shop oder die Werkstätten mit 400 Mitarbeitern gehören. Von den 1166 Zügen mit über 10.685 Waggons sind immer so 400 unterwegs. Der längste Zug ist 14,51 Meter lang, das wäre in der Realität 1,4 Kilometer lang. Damit man den Eintrag im Guinness-Buch der Rekorde für die größte Modellbahnanlage der Welt bekam, musste mindestens ein Zug die gesamte Anlage und alle Gleise befahren. Was bei Bereichen wie Deutschland und USA, die auf verschiedenen Kontinenten liegen,
eigentlich wenig Sinn macht. Der Zug braucht dafür gut 4 Stunden. Natürlich gibt es auch einen Schattenhafen. Die 30.000 Liter Wasser auf 80 Quadratmeter wiegen alleine 30 Tonnen und werden regelmäßig mit Ozon- und Sandfiltern gereinigt, damit sich beispielsweise keine Algen und Bakterien bilden und auch kein Staub enthalten bleibt. Trotzdem wird einmal im Jahr das Wasser komplett abgelassen und alles gereinigt. Es gibt auch hier Überwachung mit Sensoren und Kameras. Die Schiffe sollen irgendwann automatisiert fahren. Im Moment aber entsteht das Problem, dass wenn sich 2 Schiffe begegnen, dann entsteht durch den Über- und Unterdruck auf den beiden Seiten eine Veränderung des Fahrwegs, den die Software derzeit nicht mehr in den Griff bekommt. Das liegt wohl daran, dass die Sensoren die Schiffsposition nicht genau genug übermitteln. Dieser Effekt, dass Wasser auf der einen Seite schneller vorbeifließt als auf der anderen und damit Sog entsteht, ähnlich wie beim Fliegen, war auch der Grund für die Havarie der Ever Given im Suezkanal. So wird die Steuerung der Schiffe hier derzeit von Mitarbeitern übernommen. Hinter den Kulissen wird es natürlich auch dunkel. Das Wunderland hat einen 15-minütigen Tag-Nacht-Rhythmus. 11 Minuten Tag, 1 Minute Abenddämmerung, 3 Minuten Nacht und dann wieder 1 Minute Morgendämmerung. Was das Filmen aber nicht einfacher macht. Und der fährt gegen den Eisberg. Aber der fährt durch den Eisberg. Manche Sachen sind nicht maßstabsgetreu. So müsste der Hamburger Fernsehturm eigentlich 6 Meter hoch sein. So wurde er gekürzt und ist nun fast gleich hoch mit Kirmesfahrgeschäften. Auf der ganzen Anlage gibt es 498.500 LEDs, also eine knappe halbe Million. Davon alleine 33.000 in Las Vegas. Eine Steuerung sorgt dafür, dass die Lichter immer etwas anders angehen. Man hat einen Vertrag mit der Schokoladenfabrik Lindt. Auf Knopfdruck, viele bewegliche Aktionen lassen sich auf Knopfdruck starten, wird ein kleines Stück Schokolade verpackt. Anfangs gingen die Leute mit vollen Taschen raus. Inzwischen ist eine Verzögerung von 90 Sekunden eingebaut. Der faszinierendste Bereich ist aber sicher der Flughafen Knuffigen Airport. Und dann natürlich 52 Flugzeuge, die 1 bis 8 Kilogramm schwer sind und 250 Flüge pro Tag absolvieren. Sobald das Flugzeug auf der 18 Meter langen Startbahn steht, öffnet sich in der Mitte ein Schlitz. Dann greifen 2 Arme von unten das Flugzeug und führen ab hier das Flugzeug. 6 Jahre Bauzeit, 150.000 Arbeitsstunden, 4 Millionen Euro Kosten, 150 Quadratmeter, also 26.666 Euro pro Quadratmeter. So entstehen realistische Starts und Landungen mit den entsprechenden Neigungen der Flugzeuge. Am Ende fliegt das Flugzeug durch einen Vorhang und bleibt stehen. Es wird dann auf den Boden der Tatsachen geholt, von der Führung wieder getrennt und fährt zu einem Aufzug. Eine Etage tiefer geht es dann unter der Startbahn zurück auf die andere Seite für die Landung später. Die Flugzeuge starten und landen immer in derselben Richtung wie die großen, je nach Windrichtung. Auf der anderen Seite geht es dann wieder nach oben, hier eine Concorde. Dann greifen die beiden Stifte das Flugzeug, heben es an und positionieren es entsprechend und dann fliegt es durch den Vorhang zur Landung. ...75 Gebäude, 100 Schrebergärten, 5.400 stehende Autos, 6.000 Bäume, ca. 100 Kilometer Kabel,
Hier fliegt eine Biene in anderer Richtung. Die Wunderländer nehmen sich nicht zu ernst. Es gibt auch ein Space Shuttle, einen rasenden Millennium-Falken aus Star Wars, 40.000 Lichter, davon 2.465 auf dem Rollfeld, 90 fahrende Autos, 900 Meter Fahrdraht, 458 Weichen und 1000 Kontakte. Und natürlich ein Airbus Beluga. Im Moment wird gerade an Monte Carlo mit Grand Prix hier die Haarnadelkurve, natürlich mit fahrenden Rennautos gebaut. Eine Million 50.000 Arbeitsstunden, also 660 Mannjahre, ergeben Baukosten von 39 Millionen für das gesamte Miniaturwunderland.